Schweizer Dorfnamen. Wer hat sie sich ausgesucht? Ja, Part 2. Da gibt's irgendwo in Bern ein Dorf mit dem Namen Käse und Brot. Ja, woher kommst du? Ja, von Käse und Brot. Nein, nicht, was du gern isst. Woher kommst du? Ja, Bro, von Käse und Brot. Niemals gibt's das als Dorfname. Gute alte Bitch, ich glaube, das kennt man. Woher kommst du? Bitch? Was hast du mir gesagt? Oh mein Gott. Oder wenn du irgendwie so einen Vertrag oder so musst unterschreiben. Ja, woher kommen sie? Ja, ich komme aus Bitch. Also, wie soll ich das schreiben? Bitch. Die fragen mich, weil ich ja Max Lisser heiße, ob ich vom Dorf Liss komme. Nein. Der Dorfname hat nichts mit meinem Nachnamen zu tun. Aufgewachsen und geboren bin ich im Kanton Zürich, besser gesagt in Herrliberg, neben Küsnacht. Ist auch ein geiler Name, Küsnacht. Und ich glaube, ein altbekannt, aber der kennt, glaube ich, jeder da draussen. Ja gut, ist halt Thusis. Aber woher kommst du? Aus Tussis, oder? Was? Was haben Sie gerade gesagt? Woher kommen Sie? Was? Das müsste in Chur irgendwo in der Nähe sein, richtig? Schreibt mal in die Kommentare, sind ihr eher ein Stadt- oder Dorfkind? Wo würdet ihr eher wohnen? Ich muss ehrlich sein, ich bin Team Dorf, okay? Ehrlich, ich brauche einfach die Ruhe wirklich in dem Dorf. Das nicht, da noch ein Tram dort durchfahren, da noch irgendein Zug, die ganze Zeit Autos. Schreibt mal in die Kommentare, das würde mich recht interessieren. Schreibt mal in die Kommentare, falls ihr sonst noch lustige Dorfnamen kennt. Also mal Dankeschön für jeden einzelnen neuen Follower, der dazukommt. Mua.